Im Donau-Lichtspielhaus in Wörth an der Isar war am Donnerstagabend zu einiges geboten. Denn rund 70 geladene Gäste freuten sich auf die Premiere des neuen Musikvideos von Songwriter und Sänger Stefan Gruber. Und das auf der großen Leinwand. Amoin, nur das Gefühl, so der Titel des vierminütigen Stücks. Pünktlich um 22 Uhr wurde es gleichzeitig auf YouTube veröffentlicht. Die Handlung des Songs ist einem realen Ereignis aus Grubers Leben nachempfunden. Das ist doch mehr autobiografisch, wie ich es geplant hatte. Also es zeigt doch eine emotionale Bindung zu einer Person, zu einem Mädel, wo man nicht so richtig zusammen ist, also lokal getrennt ist. Der Stefan, der hat das ja erlebt oder gefühlt oder durchlebt. Eine Liebe, die wohl einzigartig war. Und wir haben uns überlegt, wie macht man das, wie kann man das abstrakt in irgendeiner Art und Weise darstellen. Und lustigerweise in dem Zusammenhang war es dann auch so, dass der Stefan eine Tänzerin kennt. Und da haben wir uns gedacht, jawohl, das wäre doch was, dass man mit dieser Tänzerin versucht, das Gefühl umzusetzen im Tanz. Und so ist das entstanden. Und dann war es auch nicht weit zur Bar, wo man sagt, okay, dann sitzt er halt nachdenklich in der Bar und überlegt zurück an sein Verflossene. Und dann machen wir so Überblendungen und so ist das Ganze passiert. Insgesamt waren für das neue Musikvideo drei Drehtage an drei verschiedenen Locations nötig. Gedreht wurde in den Schießkatakomben in Ascha, in Max Bar, in Regensburg sowie im Sommerkeller in Wiesent. Seit einem Jahr arbeiten Lustenberger und der Straubinger Gruber jetzt professionell zusammen. Nach dem ersten Song Leben ist das jetzt vorgestellte Video das zweite Musikvideo, das aus dieser Zusammenarbeit entstanden ist. Am Ende der Premierenveranstaltung durfte jeder Gast ein signiertes Plakat als Erinnerung mit nach Hause nehmen. Konkrete Pläne für die Zukunft haben die beiden aktuell noch nicht. Eins ist aber klar, die Füße stillhalten wollen sie nicht. Also CD haben wir gesagt, machen wir erstmal nicht. Die heutigen Zeiten sind dann aus unserer Sicht, sodass man einfach das digital noch macht. Und mal schauen, vielleicht gibt es da sowas mal. Aber wir machen jetzt einfach Schritt für Schritt weiter. Na ja, jetzt auf zu neuen Ufern. Das ist gemacht, jetzt haben wir nichts mehr zu entscheiden. Jetzt ist es an die Leute, die das sehen, wie das ankommt oder was die dann davon halten. Das nächste Musikvideo soll übrigens zu dem Song Pures Glück entstehen, den Stefan mit seiner Liveband auf der Premiere bereits performt hat. Aber die Fernsehpremiere von Amoy, nur das Gefühl, die gibt es jetzt hier bei Niederbayern TV. Es muss echt schick's auch gewesen sein, dass wir uns drauf haben. Du hast mein Herz erobert, bis heute denk ich da dran. Wir sind zwar nicht mehr zusammen, doch mein Herz, das gehört noch dir. Und da ist immer noch kein Platz für jemand anderes. Ich vermisse die Zeit mit dir, dass ich dich spiele ganz nah bei mir. Ich vermisse das Gefühl, was ich gehabt hab zusammen mit dir. Wie ich die Mom gehabt hab, wenn ich dir in den Augen geschaut hab. War das Glück für mich perfekt, ich möcht nix anders. Ich will ja mein Adels grönt. Bin einmal gespürt, was ich gefühlt hab mit dir. Ich will noch einmal finden, was ich schon einmal gehabt hab. Zusammen mit dir, zusammen mit dir. Ich hoffe an jeden Tag, dass das nicht alles war. Dass ich noch mein Adel finden kann wie dir. Dem ich so nen Wille bin. Und immer das Gefühl gibt, dass außer mir keinen anderen gibt. Niemand anders, die sich so fest an mir ohne Druck, mir umarmt, küsst und heucht, als gab's auf der Welt. Nix anders, die mich so bedingungslos vor ganzen Herzen lebt. Und mir das Gefühl wieder gilt. Ich will ja mein Adels grönt. Ich bin einmal gespürt, was ich gefühlt hab mit dir. Ich will noch einmal finden, was ich schon einmal gehabt hab. Zusammen mit dir. Zusammen mit dir. Denn ich weiß, was ich brauch. Ich weiß, was ich will. Ich brauch und will noch einmal dieses Sahnegefühl. Ich will ja mein Adels grönt. Ich will noch einmal gespürt, was ich gefühlt hab mit dir. Ich will noch einmal finden, was ich schon einmal gehabt hab. Zusammen mit dir. Zusammen mit dir. Zusammen mit dir. Zusammen mit dir. Einmal nur das Welt, wenn du mal gespürst, has ich gefühlt auch mit dir. Wo ich noch einmal bin, has ich schon einmal kommt, zusammen mit dir. Zusammen mit dir. Zusammen mit dir.